Zimmer 740, bitte. Tut mir leid, der Herr, aber ich glaub, Sie haben sich verlaufen. Nein, nein, ich verlauf mich nicht. Zimmer 740, 7. Stock. Aber schauen Sie, unser Hotel hat doch nur sechs Stockwerke. Das ist ja das Allerhöchste. Haben nur sechs Stockwerke und trauen mir ein Zimmer im siebten Stock an. Das ist ein Betrug. Na, das ist kein Betrug. Sie sind im falschen Hotel. Was? Falsches Hotel? Das wär doch einmal schöner. Jetzt ist das nicht einmal ein richtiges Hotel. Ich mag sofort mein Geld wieder haben. Na, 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 na. Wir sind schon ein richtiges Hotel, aber das falsche für Sie. Ach so? Bin ich Ihnen nicht fein genug für Ihr Etablissement oder was? Leck mich am Arsch, hab ich einen Durst. Jetzt reicht's aber. Entweder Sie verlassen jetzt sofort unser Hotel oder ich ruf die Polizei. Halt! Nicht nötig, der Herr. Polizei ist schon da. Herr Kommissar Reizer auf Erding, wo sind denn Sie die ganze Zeit? Der ganze verdammte Betriebsausflug sucht Sie schon. Sie sind im völlig falschen Hotel. Ist es nicht ein Fall für unsere Kripo? Nein, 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 nein. Da haben wir gar keine Zeit für sowas. Wir haben noch einen 51 vor uns. Der ist viel wichtiger. Ja, da haben Sie aber noch mal Glück gehabt, gell? Sie haben selber gehört. Wir haben noch einen 51 vor uns, gell? Was ist denn eigentlich ein 51? Ein Mord? Nein, nein, nein. Ein brasilianischer Zuckerrohrschnaps. Wartet in der Bar gegenüber. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.